Alexandra, frage die Karte, zeige mir einen Weg. Einen schönen guten Morgen zusammen und einen schönen Sonntag für euch. Heute um 15 Uhr könnt ihr das große Blatt für den September ansehen, also sozusagen das neue Monatsorakel. Und heute Morgen machen wir mal eine Auswahlbotschaft für uns. Was kann uns inspirieren? Was sind Impulse, die wir auf den Weg kriegen? Ja, ich hoffe, es geht euch gut. Und wir schauen, was der Tag so an Infos für das Kollektiv mitbringt. Wir haben heute mal eine Runenkarte. Ui. Hier haben wir schon eine Zeitangabe, die rausgeflutscht ist. Also hier dürfen wir die nahe Zukunft betrachten oder das, was im Hier und Jetzt ist und sich jetzt nach vorne entwickelt. Jetzt mal wieder eine drin, die nicht reingehört. So. Dann würde ich sagen, drehen wir das Ganze um. Die Vögelchen wie immer zuletzt. Ja, was wähle ich denn? Ich würde die rechte Seite nehmen. Schauen wir, was sich dahinter verbirgt. Wir haben Konditionen, die uns nicht mehr länger definieren sollen. Das Abfallen von Konditionierungen. Was sage ich denn, Konditionen? Da ist etwas Altes, was uns nicht länger definieren soll. Auch Erinnerungen. Ne? Und die Aufforderung, und das passt ganz gut zur Zeitangabe, ja, hier nutzt man nicht den Tag. Ja, hier baut man auf leere Worte. Man lebt nicht im Hier und Jetzt. Man wartet auf Versprechungen, die jemand mal gemacht hat, die dann irgendwann mal eintreten oder eben auch nicht. Und man spürt jetzt hier so langsam, dass man sich auf etwas verlassen hat, das ja kein gutes Bauwerk ist. Ne? Anstatt zu leben, warten wir auf irgendwas, was irgendjemand mal gesagt oder versprochen hat und nutzen unsere Zeit nicht. Das passt auch sehr gut. Wir haben hier nochmal eine Zeit, das perfekte Timing und die eigene Verantwortung. Hier ist das Rad drauf. Ne? Hier ist die richtige Aktion zur richtigen Zeit, wo wir hier noch im Wartemodus sind. Ne? Mit dem Rad kriegen wir hier auch angezeigt, ne, die Bewegung, den Rhythmus des Lebens, die eigene Verantwortung auch, dieses Rad nach vorne zu bewegen. Hier kann sein, es fehlt etwas Bewegung an sich auch geistiger Natur, denn wir sind hier in Warteposition. Wir warten, dass etwas besser wird. Wir warten, dass irgendjemand seine Versprechen einhält. Und wir erfahren so, dass vielleicht auch diese, die diese Versprechen gegeben haben, einfach sagen, was interessiert mich mein Geschwätz von gestern. Ne? Ich habe schon lange wieder umentschieden. Und wir verpassen hier wertvolle Lebenszeit. Ne? Körperliche Bewegung kann ja auch mit drin sein, ne? Dass man so eingepfercht ist in irgendein Muster und sich nicht nach vorne bewegt, an sich auch mit dem Körper. Und es geht hier tatsächlich auch darum, dass wir Verantwortung übernehmen für unsere Taten und natürlich auch die Lehre daraus ziehen.
Ja, wenn die Reise kommt, dann ist es hier auch so eine unbekannte Ebene, ein Trieb nach vorne, ein Antrieb nach vorne. Und die Rune fordert eindeutig auf, in Bewegung zu kommen, ob jetzt geistig oder körperlich. Hier ist, dass wir prüfen sollen, was uns hält oder wo wir auch feststecken. Und dass wir prüfen sollen, was zu tun oder was auch zu unterlassen ist und Verantwortung zu übernehmen für die Entwicklung und für die eigenen Entscheidungen. Also die gute, beste Zeit ist jetzt dafür. Wir haben, wie passend, Rückschau und Kontemplation. Hier zieht man Bilanz, man hat schon eine Menge erreicht, man könnte stolz sein. Aber hier ist eben der Moment gekommen, wo man über den nächsten Schritt entscheidet. Und wenn man hier nicht lebt im Hier und Jetzt, sondern in einer Warteposition ist, dann muss man halt gucken, was kann ich tun. Ich kann nicht nur auf Luftschlösser bauen oder warten, bis jemands Wort wahrgemacht wird. Hier geht es sehr viel darum, Klarheit zu bekommen über das, wo man feststeckt und wo man mehr für sich einstehen darf. Und es geht darum, das wahre Selbst zu leben und sich nicht von konventionellem Denken ablenken zu lassen. Ne? So, was sagt die kleine Eule? Solange du die Liebe, Gott oder die Erleuchtung von oben erwartest, wirst du sie nie finden. Denn all das ist schon immer da, hier, jetzt und in dir. Also es kann dir kein anderer geben oder erfüllen. Jeder steht hier für sich selber ein. Man kann hier zum Beispiel auch nicht helfen, wenn sich jemand nicht helfen lassen will. Und wir haben hier noch 2 Vögelchen, den Stieglitz. Nimm diesen Moment mit beiden Händen und setze dir erstaunliche Ziele. Behandle dich selbst mit Liebe. Jeder Tag sollte mit Glück erfüllt sein. Das passt sehr gut, weil hier sind wir ja nicht am Leben oder wir warten auf das Glück. Und hier ist der Hausrotschwanz. Ich bringe dir Klarheit, intuitive Gabe und Heiterkeit. Wenn das Leben wieder einmal den Zweifel hereinspült, dann halte inne, berühre den Zweifel und dann gib dem Vertrauen Platz. Das war unsere Seite. Schauen wir uns die andere Seite an. Wo habe ich die jetzt hier? So, hier geht es um das Selbstvertrauen. Es geht darum, dass ihr selber wisst, was das Beste für euch ist. Hier ist jemand, der ist anders als die anderen. Der entspricht vielleicht nicht der Norm, der kommt sich so vor, als gehöre er nicht dazu. Aber gerade das ist das Besondere und es sollte ein wichtiger Hinweis sein. Ne? Es gibt nicht viele, die so sind wie du. Du bist besonders und du brauchst auch nicht auf die Masse hören, sondern du kannst hier ganz bei dir bleiben, denn du weißt selber am besten, was gut für dich ist. Irgendwo musst du vielleicht einen Kompromiss machen. Hier ist man daran interessiert, dass man eine Win-Win-Situation hat, dass sich die Waagschalen ausgleichen. Und ihr habt Odins Rune. Das ist jetzt natürlich die das große Geheimnis und das Unbegreifliche mitbringt. Ja, das ist die Leerrune sozusagen. Die hat keine Zuordnung. Und sie kann alles enthalten oder aber auch nichts. Ja, und es ist nicht so richtig sicher, ob die Antwort schon klar ist, die du suchst, oder ob die Runenkraft etwas reduziert. Deshalb ist ja auch die Zeit dabei. Ne? Also da kommen Antworten, die irgendwie auf sich warten lassen. Möglicherweise ist es jetzt auch nicht die richtige Zeit, um die Runen an sich zu befragen. Aber möglicherweise wirken alle Runen gleichzeitig als Antwort auf die Fragen.
und man kann keine genaue Info erhalten. Auch das ist wichtig, dass wir das mal akzeptieren, dass wir nicht immer gleich die Antwort haben. Wobei ich hier sehe, die Antwort liegt in euch selber. Also vertrau dir selber heißt für mich auch, du brauchst keine Karte befragen, du weißt es besser. Die Rune, die fordert auf, zu warten, zu beobachten, wachsam zu sein, den richtigen Zeitpunkt erneut anzuschauen und ein bisschen ja, hinter die Fassade blicken von dem, was eigentlich ist. Dann habt ihr hier die Neuen des Handelns. Ihr habt hier schon viel geleistet. Ihr habt viel Dinge manifestiert, die ihr in eurem Leben schätzen könnt. Und all diese Schätze, die sind vorhanden und auch beschützt. Ne? Du kriegst hier einen Schutz von oben. Und die Karte sagt aber auch, im Gegenzug brauchen andere, zum Beispiel Mutter Erde, die Tiere oder die Umwelt, deinen Schutz. Ja, guck, hier hast du heute irgendwas zu verschenken. Wenn ja, gib's weiter. Und ihr habt hier noch die Dole. Ich bin der Überbringer von Nachrichten und Botschaften. Ich bringe Licht ins Dunkel, warne dich vor einer unerwünschten Situation oder einem Feind und biete dir einen wichtigen Impuls bei der Findung von Lösungen. Ihr Lieben, ich wünsche euch einen schönen Sonntag. Denkt daran, heute Mittag um 15 Uhr kommt das Monatsorakel für den September. Danke fürs Zuhören, ich drücke euch und bis morgen.